Frühlingsgedichte. Eine Lesung mit Dorna Oladi und Klaus Nettoschiel. Unsere Galerie befindet sich unmittelbar gegenüber des Hessischen Landesmuseums an einer befahrenen Straße in Darmstadt, die zu Corona-Zeiten gar nicht so befahren ist wie üblich, am südlichen Ausgang des Herrengartens. Dort kann man die Natur beobachten, den Park, den Teich, die Enten und Vögel, die Nilgänse und manchmal auch Reiher, die Bäume und Sträucher. März, erwartungsvoll, die frischen Triebe an den Ästen, Anfang April die ersten Krokusse, die ersten Blattknospen öffnen sich zum Berstenprall gefüllt. Der April behält sich vor bei aller Variabilität vom Wind, Wetter, Sonne und viel zu wenig Regen, das Grün reifen zu lassen. Weiße Blütenpracht und violetter Flieder, die Natur hat die Kerzen angesteckt am Kastanienbaum. Wie über Nacht ist plötzlich im Mai alles grün und satt geworden und glänzend und weltbejahend. Immer noch Frühling. Von der ersten Stunde an, vor fast 4,5 Jahrzehnten, gehörte Literatur, Poesie zur Galerie, so wie die Musik, die sich beide Musik und Dichtung um die bildende Kunst ranken und fügen. Wir möchten Ihnen mit einer kleinen Lesung Geschmack, Gefühl und den Duft des Frühlings vermitteln. Wir freuen uns, dass Sie dabei sind und uns zuhören. Mit keinem anderen Gedicht als mit diesem möchten wir beginnen. Eduard Mörike, er ist's. Frühling lässt sein blaues Band wieder flattern durch die Lüfte. Süße, wohlbekannte Düfte streifen ahnungsvoll das Land. Veilchen träumen schon, wollen balde kommen, horch. Von fern ein leichter Harfenton, Frühling, ja, du bist's, dich hab ich vernommen. Wer es könnte, die Welt hochwerfen, dass der Wind hindurchfährt. Hilde Domin. Frühlingsglaube von Ludwig Uhland. Die linden Lüfte sind erwacht, sie säuseln und weben Tag und Nacht, sie schaffen an allen Enden. O frischer Duft, o neuer Klang, nun, armes Herz, sei nicht bang, nun muss sich alles, alles wenden. Die Welt wird schöner mit jedem Tag, man weiß nicht, was noch werden mag, das Blühen will nicht enden. Es blüht das fernste, tiefste Tal, nur armes Herz, vergiss der Qual, nun muss ich alles, alles wenden. Johann Wolfgang von Goethe, Mailied. Wie herrlich leuchtet mir die Natur, wie glänzt die Sonne, wie lacht die Flur. Es dringen Blüten aus jedem Zweig und tausend Stimmen aus dem Gesträuch. Und Freud und Wonne aus jeder Brust. O Erd, o Sonne, o Glück, o Lust. O Lieb, o Liebe, so golden schön, wie Morgenwolken auf jenen Höhen. Du segnest herrlich das frische Feld, im Blütendampfe die volle Welt. Friedrich Hölderlin, Hoffnung. Es kommt der neue Tag aus fernen Höhen herunter, der Morgen, der erwacht ist aus den Dämmerungen. Er lacht die Menschheit an, geschmückt und munter. Von Freuden ist die Menschheit sanft durchdrungen. Ein neues Leben will die Zukunft sich enthüllen. Mit Blüten scheint dem Zeichen froher Tage das große Tal, die Erde sich zu füllen. Entfernt dagegen ist zu Frühlingszeit die Klage.
Divan Hafis Begegnung. Von Blumen glänzt die Welt nun, gleich wie am Himmel glänzt die Sternen. Drum kann ich gute Zeiten nur auf Erden wie am Himmel schauen. Jetzt, da die Rose aus dem Nichts ins Dasein tritt, zum Schmuck der Auen, in Demut kaum das Veilchen wagt, zur Herrlichen emporzuschauen. Edler Mörike, Wünschelrute. Schläft ein Lied in allen Dingen, die da träumen fort und fort, und die Welt hebt an zu singen, triffst du nur das Zauberwort. Mascha Kaleko, nennen wir es Frühlingslied. In das Dunkel dieser alten, kalten Tage fällt das erste Sonnenlicht. Und mein dummes Herz blüht auf, als wüsste es nicht. Auch der schönste Frühling kann nicht halten, was der werdende April verspricht. Da die Amseln üben schon im Chor, aus der Nacht erwacht die Welt zum Leben. Pans vergessenen Flötenton im Ohr, Veilchen tun, als hätte es nie zuvor laue Luft und blauen Duft gegeben. Die Kastanien zünden feierlich ihre weißen Kerzen an. Der Flieder bringt die totgesangten Jahre wieder. Und es ist, als reimten alle Lieder sich wie damals auf Ich liebe dich. Sag mir nicht, das sei nur Schall und Rauch. Denn wer glaubt, der forscht nicht nach Beweisen. Willig füge ich mich dem alten Brauch, ist der Zug der Zeit auch am Entgleisen. Und wie einst in diesem Frühjahr auch, geht mein wintermüdes Herz auf Reisen. Bertolt Brecht, der Blumengarten. Am See, tief zwischen Tann und Silberpappel, beschirmt von Mauer und Gesträuch, ein Garten. So weise angelegt mit monatlichen Blumen, dass er vom März bis zum Oktober blüht. Hier, in der Früh, nicht allzu häufig, sitz ich und wünsche mir, auch ich mög alle Zeit in den verschiedenen Wettern, guten, schlechten, dies oder jenes Angenehme zeigen. Eduard Mörike, Mondnacht. Es war, als hätte der Himmel die Erde still geküsst, dass sie im Blütenschimmer von ihm nun träumen müsst. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren wogten sacht. Es rauschen leis die Wälder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog durch die stillen Lande, als flöge sie nach Haus. Der Frühlingsdichter von Franz Hessel. Manchem Dichter ist's gegeben, bei dem angenehmen Wetter, in dem Schatten grüner Blätter, ganz allein sich auszuleben. Aber ich, verlorener Knabe, fluche zu dem holden Lenze, wenn ich niemand bei mir habe, der entsprechend mich ergänze. Und ich pflege nur zu reimen auf verwandte Animalien, statt enthaltsam hinzuträumen an beliebten Vegetalien. Auch die Traumadelaiden können mich nicht mehr erlösen, und ich finde meinen Frieden nur bei Miezen, Rosen, Resen. Eines braven Mädchens Hüfte müssen meine Hände streicheln, wenn die sanften Frühlingsdüfte meinen Künstlerhut umstreicheln. Dann erst fühle ich den bezweckten Dichterdrang auf grüner Flur, und mit Faltern und Insekten werd ich selbst ein Stück Natur.
Der Frühling kommt von Jalaluddin Rumi. Froh und lachend kommt der Frühling, auf in Garten, nun ist Zeit. Zeit der Wollust, Zeit der Freude, Zeit der Lust, der Wangenflur. Grün die Erde, Tage glänzend, schau des Schöpfers Wunderwerk. Heute wacht, wer gestern schlief. Erde schlief den Winterschrausch, schmückt sich nun mit Blumen aus. Gras und Blätter sind betrunken, Kannen trägt ein jeder Ast. Rosen reiten stolz auf Stängeln und Jasminen gehen zu Fuß. Veilchen tragen Trauerkleider, weil von Rosen sie getrennt. Warum girren Turteltauben? Tausendfältig klagend sitzen Nachtigallen auf dem Ast. Wo sind Rosen, deren Banden nimmer ich entfliehen mag? Tauben fliegen hin und wieder, bloß aus Hoffnung auf Genuss. Denn jetzt ist der Augenblick, auf der Erde gut zu handeln. Denn jetzt ist der Augenblick, auf dieser Erde gut zu handeln. Gehe nun auf Flur und Gärten und begrüß den Frühling freudig. Lebe froh zur Zeit der Wollust, nimm das Glas und denk an Rausch. Werde froh der schönen Tage, denn die Welt ist aufgetan. Sammle dich, zerstreu dich wieder, denn Geheimnis tut sich kund. Jetzt, solang die Lust dir lächelt, trink und schlaf und küss, genieße. Schweige still, denn schweigend tut der Lenz Geheimnis kund. Es ist doch im April für wahr, der Frühling weder halb noch gar. Komm, Rosenbringer, süßer Mai, komm du herbei. So weiß ich, dass es Frühling sei. Eduard Mörike. Rumi, ja. Morgens ging ich in den Garten, eine Rose mir zu pflücken. Heimlich und in Furcht, der Gärtner könnte mich dabei erblicken. Doch es waren seine Worte, köstlich über mein Erwarten. Nicht die Rose nur alleine, ich schenke dir den ganzen Garten. Letzter Frühling von Gottfried Benn. Nimm vor Süßchen tief in dich hinein, und wenn der Flieder kommt, vermisch auch diesen mit deinem Blut und Glück und Elendsein, dem dunklen Grund, auf den du angewiesen. Langsame Tage, alles überwunden. Und fragst du nicht, ob Ende, ob Beginn, dann tragen dich vielleicht die Stunden noch bis zum Juni mit den Rosen hin.